Herzlich willkommen hier bei der Büchi.ch Team zeigt. Wir sind für euch unterwegs am Winzerfest. Das ist in Döttingen. Döttingen, wo liegt da? Döttingen ist im Kanton Aargau, am schönen Stausee. Und all Jahr findet das Winzerfest statt. Wir haben das mal die freundliche Bewilligung vom Präsidenten vom Winzerfest, dass wir dürfen filmen, für euch auf YouTube stellen und euch somit das Ganze auch ein bisschen anders können zu präsentieren. Sali, wer bist du? Der Manuel. Das ist der Manuel. Herzlich willkommen. Hallo. Das ist der Manuel. Manuel, was gefällt dir hier am Winzerfest? Der Rummelplatz, da alles. Das finde ich ganz cool. Bist du schon mal da gewesen? Ja, jedes Jahr. Jedes Jahr. Und was ist für dich so das Highlight all Jahr? Keine Ahnung. Du geniessest Raclette. Raclette. Ja, wo bekommt man da Raclette? Ja, da vorne beim Raclette-König. Darf man sich das nicht entgehen lassen, meinst du? Ja, das ist super. Okay, wie ist noch dein Name? Manuel. Dann danke ich dir ganz recht herzlich. Ich hoffe, du gehst auf den YouTube-Channel von derbüchi.ch. Ich gebe dir ein paar Karten mit, kannst sie verteilen und wünsche dir noch ein schönes Winzerfest. Danke. Also, wir probieren jetzt spontan irgendwelche Leute zu interviewen. Sally, hast du schnell Zeit für ein? Oh, no problem! Sorry, my English is very bad. Very bad. Have you hobbies? Diving. Tauchen. Tauchen? Ja. Okay, er taucht sehr gern. Wir müssen unbedingt einen Dolmetscher haben. Haben wir im Publikum einen Dolmetscher? Ah, wir sehen da. Wir kommen hier Unterstützung über. Okay, what do you think it's cool about the Winzerfest and how did you get here? I just arrived in my girlfriend's brother's girlfriend's car. Where's your girlfriend from? Switzerland. So you visiting your girlfriend here in Switzerland? Sehr gut. Also da haben wir viel gut Glück, dass wir da so eine gute englischsprachige Zunge haben. Und habt ihr irgendetwas geplant dieses Jahr am Winzerfest? Not really, no, just having fun. I don't know what the question was. If you plan something special, Oh no, yeah, the what she Winterfest. Said. Just having fun. Wie sagen wir, es hat hier gute Wein. Hast du irgendeine, was kennt ihr für Wein? What wine do you know? What do you prefer? What kind of wine do you Red wine. Red wine. Yeah. So like from Africa or Australia? Or Australia got a lot of good wines, actually. Yeah. I don't know. What does your mother drink? Anything. Okay, und wie sagt man ihm jetzt ganz lieb, danke vielmals, dass du hier mitgemacht hast. Wir hoffen, du hast Spass am Winzerfest und schau doch auf unserem YouTube-Channel vorbei. Thank you very much. We hope you have a lot of fun here at the Winzerfest and please have a look at YouTube for the video. Cool. Goodbye! Also, auch englisch sprechende Gäste hat das Winzerfest. Du darfst ihn jetzt mal heben. Und dann darfst du durch dein strahlendes Lächeln, weil so das Licht schön, dein strahlendes Lächeln. So, Fotograf, Christian, bist du soweit fertig? Sei lieb zu dem Mädchen. Kannst du mal einen Schuss los? Ah, der hat neu geladen. Er ist auch ein Jüngste, der ist übrigens noch zu haben. Ne? Guck noch mal schön in die Augen und jetzt lächeln. Ein wenig höher, dass wir Schatten. So, ja, jetzt. Lachen, tschüss, Applaus! So, wir gehen weiter hier am Winterfest und schauen, wer wir so alles findet zum Schnorren. Kommen wir mit! Wir kommen hier in eine sehr dunkle Gasse. Ah, da ist eine gemütliche Runde, da wollen wir doch mal schauen. Wie ist euer Wertname? Mein Name ist Knecht Victor und der richtige Tötti Locher. Ein waschechter Döttiger. Ein waschechter. Ja, das ist ja perfekt. Könnt ihr euch zum Beispiel, ich bin zum Beispiel Außenstehender, also kein Döttiger. Was darf man sich da nie entgehen lassen am Winzerfest? Also das Winzerfest sollte man nie entgehen lassen. Es ist einfach das schönste Fest vom unteren Aaretal. Und ohne Winzerfest kann ich fast nicht leben. Irgendwie kommen die mir bekannt vor. Kann das sein, dass wir im Radio Argovia waren? Ich habe gestern so beim Radio Argovia ein Interview gegeben. Und ich bin einfach früher immer ein Wagenbauer gewesen und heuer auch wieder. Oder? Und bin einfach immer im Winzerfest verwurzelt. Ja, haben die eine speziell, ich sage, eben, das ist ein Winzerfest. Was ist denn an dem Winzerfest euer persönlicher Favorit, so an der Weinmesse? Ja, der Favorit ist einfach, da ist ja der Weinverkauf. Und ich komme von einer Weinbauernfamilie und habe jetzt für meinen Neffen die Festhütte aufgestellt. Da ist so eine Locherstube, das ist ein bisschen weiter vorne. Und da gibt es etwas Feines zu essen. Und da tue ich einfach, bin ich Bauchef und tue einfach immer schön aufstellen, oder? Das ist ja recht interessant. Habt ihr irgendetwas, wo ihr müsst sagen müsst, wir, hey, YouTube, los, das ist Döttingen, das ist Winzerfest. Was habt ihr zu berichten? Jetzt muss ich grad wieder überlegen, wegen dem, also, es ist einfach kein schöner Fest wie unser Winzerfest. Da kann man nicht mehr grossartig etwas hinzufügen. Oder dann würde ich sagen, danke vielmals für das nette Gespräch und ein schönes Winzerfest. Ja, und kommen das Winzerfest, gibt einfach nichts Schöneres, wenn ihr hier bei uns Döttingen am Winzerfest. Sehr gut. Merci. Ade miteinander.